Elf bekannte Sprichwörter der deutschen Sprache. Wie man in den Wald hineinruft, so schallt es heraus. Morgenstund hat Gold im Mund. Ehrlich währt am längsten. Übung macht den Meister. Keine Antwort ist auch eine Antwort. Reden ist Silber, Schweigen ist Gold. Wer A sagt, muss auch B sagen. Jeder ist seines Glückes Schmied. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Lügen haben kurze Beine. Wer Wind sät, wird Sturm ernten.